Quinten Aaron ist ein US-amerikanischer Schauspieler. Bekannt wurde er durch seine erste Hauptrolle in Blindzeit. Die große Chance Filmografie 2006 Feliz Navidad 2007 I Hate Black People 2007 Low and Order 2008 Player Be Played 2008 Abgedreht 2009 Crete 2009 The Ministers Mein ist die Rache 2009 MR Brooklyn 2009 Blindzeit Die große Chance 2010 Low and Order Special Victims Unit 2010 Mercy 2011 One Tree Hill 2011 Harry's Low 2011 Drop Dead Diva 2014 Left Behind Auszeichnungen Nominierungen Black Real Awards 2010 2010 Nominierung Beste Breakthrough Performance Blindzeit Die große Chance NACP Image Awards 2010 Nominierung Bester Schauspieler Blindzeit Die große Chance 0V 6 5 6 7 8 11 Untertitelung des ZDF, 2020